Ah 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 Hier sieht's aus wie hübsches Suspects claimed you have been 3D in a T's structure to kill by Messer in their ever phone calls 3D blablablabla Ok I shit me in the f-f-f-f-f-f Venjens Don't be afraid of dying Bin ich niemals Bin ich jetzt Mr. Warzenkanone Hey Leo Hi kann ich helfen Let me help you with this bar This this with this bar It looks so really, it looks so heavy oh bin die Männer und bin auf einmal voll viel und so, wisch? Ja, klar. Hey! Der ist doch fix unterwegs mit seinem Messerchen da. Der eine Kartoffelsupp. Dem Hund direkt mal noch einen die Falsche. Oh, hallo Männer! Oh, scheiße. Okay, bam. Ja. Oh nein, fuck, man. Das wäre doch jetzt echt der ultimative Weg gewesen, um alle zu ficken und zu kackeln. Mensch. Komm mal her. Ja, guck mal her. Ja, guck mal her, du Sau-Bub, du Kleine. Ja, du Bütte. Ich bin still wie ein König. Wie ein Kotkönig. Mit Kot dran. Ähm, wo ist denn der Spasti mit der verkackten Waffe? Ja, da ist er also, meine Damen und Herren. Na, die niederstehen. Oh, fuck, der Sack. Der leicht angedünkelte Herr kam. Unmöglich, meine Herren. Unmöglich. Dieser Run ist nicht so leicht zu machen, wie man das vielleicht denken könnte. Denn ich spiele ja da. Aber nein. Oh, bitte, Blackman. Komm nicht herein. Okay. Äh, ich muss mir ab hier dann eine andere Taktik, glaube ich, einfallen lassen. Ich guck mal kurz den einen da an. Ah, nicht ihn. Nicht, nicht weh, Mr. Smith oder Mr. Morpheus. Geil. Ich habe die Waffe hervorragend, äh, hingeschmissen. Also, wen haben wir denn hier? Da vorne lebt noch einer. Kann ich mich auch nur durchballern? Nein, kann ich nicht. Auch schon leer. Nein, ich brauche so etwas Fettere. Ja. Das war es sonst. Okay. Diese Arschgeburt. Diese kleine, verschissene, verkackte, kackige, affige Kotsämpfe. Er musste jetzt kommen und mich ficken einfach. Er musste das machen. No, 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 no. Er kommt um die Ecke, wenn ich gerade den hier mache. Ist er verhindert, oder so? Menschenskinder, so, wenn ich ganz... Jetzt weiß ich, wo der Wind pfeift. Mein Freund. Ja. Follow me, Blackman. Okay, you're gonna dance. Oh Gott, weh, das war dieser Jetzt kann ich auch nicht mehr rüber gehen Es war 100% der gleiche Affen Streichler Der mich vorhin This is going to be so good It feels so good Zack, zack Nein, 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 nein Nein, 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 nein Nein, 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 nein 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 Oh Gott Er kommt einfach, hallo, ich bin Mr. Dagobert So, wir sind nur noch Mr. Spongo Kartoffel Ficker, ey Ja, ha, ha, uh Okay Das war voll einfach, weißt du, das war jetzt ganz schnell gemacht, da die Sache Ah, jetzt beginnt mich wieder der Spaß hier im Spiel Okay, fuck ich, Spack Möglicherweise, oh Sag mir bitte, wenn ich zu arg abspacke, beziehungsweise zu viel, rumschimpfe Ach, der eine pisst noch, er kackt noch gerade ins Original Ich stand so, so geil gerade eben Bitte schießt mir in meine Klöten, so stand ich da, bitte Bitte trefft auch gut Oh Gott Oh nein, durch die verfickten Fenster, Alter, diese Arschkekse Hey Doggy How can I help you, Doggy? Okay So ein Knife, den krieg ich bestimmt noch mal hin Na, war ja klar, war ja klar, ne Ja, natürlich, ja klar Okay, ich werd verrückt Mach das mal anders hier, den ersten Den zweiten Den Doggy da hinten, den Doggy dort Diesen Knödel, diesen Pöterich hätte ich gerne noch Ich steh, ich steh gerade etwas unter Druck Weil ich hab vorhin, ich wollte früher schon aufnehmen Und dann muss ich auch meine Freundin Die ist natürlich noch nicht abholen, ne, klar Dann Wollte ich das ja schon mal vorschnippeln in, in Magix Ne, die, die Sache, die ich eben bis jetzt schon gemacht habe Und dann Natürlich Schmiert den Magix ab, alles ist fort Ich scheiß mir die Buchs voll So Fettsack-Killen ist jetzt angesagt Obwohl eigentlich der Pumpgun-Sparten viel gefährlicher ist Weil er kann ja zurückschießen, aber Hat er nicht Ne, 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 ich geh jetzt nicht da Dass ihr mich schön über die Fenster abknallen könnt Ihr Kartoffelnasen Ach, Double Kill war das Oh, fast mit einer Mit einem Schuss wäre ich jetzt da fast reingegangen Das war jetzt aber ganz schön Er steht da Warte mal, warte mal, warte mal Okay Ja gut, jetzt macht es ja eh wieder Spaß Beim 20. Mal macht es dann wieder Spaß Da fängt dann kurz der Spaß wieder an Vor allem wenn es so gutterweich Da durch die Leute durchgelitscht Das Messer Zack, zack Ja Und weiter geht's Ja, hervorragend Dickmann ist jetzt dran Aber erst mache ich sein Sein Helferleinblatt Er ist jetzt nur umgefallen, ne Wahrscheinlich Ja Oh, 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 oh Er hat jetzt mein Knife Er hat mein Küchenmesser Da, ihr Penner Ja, das war geil Okay Achso, aber jetzt muss ich die zwei Nach wie vor leicht kotig einsammeln hier mit meiner Bitte seht mich nicht wieder Okay Du fettes Schwein Das safe ist open, just take what you want and go Look, I'm not the owner He's not here I just run the club Let's miss you all about this Hä, ist er hingefallen Ist er hingefallen? Ich gebe dir His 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 Just please Don't hurt me Okay Er ist in der ersten Platz In seiner Brille drinstehe Wisch Okay, gut Sehr gut Gut, gut, gut Ich scheiß mir in den Hut Auf nach Hause Wo geht's denn heim? Mensch Ah, da rum So, ich sehe Ich sehe, es ist kommen Ich hab hier, glaube ich, einen Lauf Ich kann das möglicherweise noch zu Ende machen Hier